Nachdem sie das Minenfeld passiert und die Feinde ausgeschaltet haben, sind sie nun an der kleinen, von Deutschen besetzten Oase angekommen. Die Alliierten wollen diesen Ort in zwei Tagen passieren. Und sie müssen ihnen den Weg bahnen. Die Banhira-Oase ist eine der wenigen Trinkwasserquellen in dieser Gegend. Wir gehen davon aus, dass sie noch vom Feind bewacht wird. Strategisch ist sie für die Alliierten sehr wichtig, da dort bald ein alliiertes Feldlazarett eingerichtet werden soll. Schalten Sie jeden Widerstand aus und befreien Sie Banhira von feindlichen Einheiten. Unsere Aufklärung wird zeigen, dass der Feind sich auf den Brüstungen sammelt und vor allem das Haupttor verteidigt. Schalten Sie zunächst diese Stellungen aus. Ebenso wichtig wird die Einnahme der Moschee und der sie umgebenden Gebäude im Innern der Oase sein. Der örtliche Funksender wird von den Deutschen zur Koordination ihrer Einsätze in der Wüste benutzt. Daher können wir die Aktivitäten in der Umgebung recht realistisch einschätzen. Benutzen Sie, falls möglich, den Sender, um die Kommandozentrale vom Erfolg Ihres Einsatzes zu informieren und um zu bestätigen, dass Banhira eingenommen wurde. Die Missionsziele sind: feindliche Defensivstellungen eliminieren, Oase und Moschee einnehmen und die Kommandozentrale von der Einnahme der Oase in Kenntnis setzen. Gut, packen wir's an. Viel Glück. Gut, ja, jetzt hammer nur noch zwotes. Den annern hat's erwischt. Das kannt ma eigentlich. Die is weg. Ein Snipergewehr nemmer. Gut. So, Operation Nomade, Gäste. Tja, da hammer die Oase. Folgt mir! Klar doch. Und wir sind nur noch zwotes unterwegs und müssen jetzt Feind in Sicht! des einnemme. Und es wird kompliziert. Des is gleich mal Deckung so, da drüben. Bevor die uns entdecken. Ich sehe sie. Noch hat uns keiner entdeckt. Aber ich glaub, des dauert nimmer lang. Sichtkontakt! Feind gesichtet. Aha, er is schon auf Achse. Feind in Sicht! Wir stehen unter Beschuss. Ich sehe sie. Deckung suchen! Verlass dich auf mich. In Deckung. Feindkontakt! Geht ja schon wieder gut los. Da soll ich doch in Deckung gehen. Feind gesichtet. Getötet! In der Schusslinie. Sichtkontakt! Knallen ab. Ich habe ihn getroffen. Knapp. Hab ihn getroffen! Ah! Oh, leck. Wo ist der andere? Oh! Feindkontakt! Ja, wo ist denn? Wo lauft denn der hie? Feind in Sicht! Kontakt. In der Schusslinie. Getötet! Stehen unter Beschuss. Ich sehe ihn. Feind getötet. Er ist weg. Feind gesichtet! Geh weg. Ich habe ihn getroffen. Haben wir noch Muni? Ja. Gut. Dann könnt ma fast einmal vorrücken. Außer es schleicht noch umeinander. Feind in Sicht. Da hinten. Ich sehe sie. Jetzt ist er weg. Feind in Sicht. So, irgendwo muss da das Tor sein. Wo ma eini können. Feind gesichtet. Feind getötet. Feind getötet! Da kommen wir nicht vorbei. Dürfen wir aufpassen, weil sonst knallen uns die ab. Feind gesichtet! Ist weg. Oh oh. Ah! Oh. Hat unseren Kollegen erledigt. Feind in Sicht! Die sind da verdammt schnell beim Schießen, also da. Die Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! Da sind sie! Gleich speichern. Da schleicht einer umeinander. Jetzt kumm. Feind! So, wo geht's da obi? Turn da net umenanner. Sunscht knallen se di. Kontakt. Bleib steh, weil der Feind da vorn is. Feindkontakt! Haben wir nochmal Glück gehabt. Ich sehe sie. Feind! Ich sehe ihn! Ja, der Kollege schießt net. Feindkontakt! Feind getötet! Geh oba. Die Brigg. Verzieh dich. Ja, Gott sei Dank haben se jetzt abgeknallt. Und jetzt sind wir auf uns alloatz gestellt. Und das machen wir jetzt alloatz. Wen haben wir da? Nicht schießen, ich bin unbewaffnet. Ich bin nicht mal Soldat, ich bin Mechaniker. Ein Mechaniker? Das werden wir ja sehen. Wir brauchen einen Laster. Ist der da fahrtüchtig? Ich arbeite seit heute Morgen daran. Ich brauche noch etwas Zeit, dann ist er so gut wie neu. Gut, an die Arbeit. Aber wenn du lügst. Gut, der Mechaniker macht den LKW fit. Und ich muss jetzt da noch die Feinde abknallen.